Ciao zusammen, René hier, ein kurzes Update. Ich bin immer noch am Zusammenstellen vom Doc-Film aus Las Vegas. Aber so wie es aussieht, muss ich nochmal zurück. Aber, hallo, hörst du mich? Hallo, hörst du mich? Au, ja. Wieso erzählst du nicht, warum nochmal auf Las Vegas musst? Ja, es fehlen mir halt noch ein paar Aufnahmen. Oder wenn ich Aufnahmen habe, passen sie mir nicht. Dafür habe ich aber eine andere Überraschung für euch. Ich habe trotzdem einen neuen Doc-Film fertig. Und zwar über einen Hundewanderer, also Dogwalker. Dann verrat doch jetzt noch, wenn du es dir online stellst. Ja, mache ich ja jetzt. Hey, halt, das kannst du nicht machen. Also, bis am Freitag sollte ich so weit sein, dann habe ich alles fertig. Und dann würde es mich natürlich freuen, wenn ihr dann reinschaut. Und für ein Feedback, das freut mich jedes Mal natürlich. Also, bis dann, tschüss.